Buongiorno, wir sind immer noch in Italien und zwar sind es heute die letzten paar Kilometer, die wir vor uns haben. Wir haben jetzt gerade die kurze Fähre genommen von Trieste auf Murcia. Wir fahren jetzt mit dem Velo an die slowenische Grenze und versuchen einzureisen. Wir haben dann 12 Stunden Zeit, um das Land zu durchqueren mit dem Rad und wollen heute Abend in Kroatien ankommen. Wir sind in Slowenien! Juhu! Yes. Es hat geklappt mit der Einreise. Wir sind auf einen ganz kleinen Grenzübergang gestoßen, der völlig unbewacht war. Und plötzlich ist einfach ein Schild gekommen, Slowenien, kein Mensch weit und breit und wir haben uns riesig gefreut. Ja, es hat ein Häuschen gehabt, so, ja, wo man aber gesehen hat, dass schon seit Jahrzehnten niemand mehr reingehockt hat. Ja, wir sind hier auf dem Parenzana-Radweg, einer ehemaligen Schmalspurbahn, ein Veloweg von 3 Ländern, Kroatien, Slowenien und Italien, wobei Italien nicht viel gemacht hat bis jetzt. Es ist jetzt einfach wunderbar zum Fahren. Schön durch die Natur durch. Okay, bis jetzt ist es auch noch der Abgang. Und wie gefällt dir Slowenien? Bis jetzt haben wir noch nicht viel von Slowenien gesehen. Am Anfang ist es mega steil draufgegangen, aber seit wir auf dem Parenzana-Radweg sind, ist es eigentlich recht angenehm. Manchmal ist es ein bisschen schwierig, um den Weg zu finden, aber jetzt hier am Meer entlang fahren ist wunderbar. Salzsalinen hier im Süden von Slowenien. Hier werden wir dann gerade die Grenzen überqueren nach Kroatien. Und mir ist jetzt gerade irgendwie bewusst geworden, ich schaue um, ich sehe Pinienbäume, ich sehe Olivenbäume und neben mir die Salzsalinen. Ich bin an einen Ort gekommen, mit diesen geografischen Begebenheiten alleine durchs Velofahren. Das ist irgendwie einfach ein unglaubliches Gefühl. Super. Ja, es ist definitiv mediterraner hier als bei uns. Kann man so sagen. Wir sind in Kroatien, juhui, es hat alles geklappt. Sie haben nichts wissen von wegen Einreisebestimmung. Fahren wir weiter. Ja, der Unterschied vom Parenzana-Radweg in Slowenien zu Kroatien ist frappant. Wie ihr hier seht, ist der Parenzana-Radweg in Kroatien, wenn es gut geht, so eine Schotterpiste wie hier. Wenn es schlecht ist, ist es einfach ein kleines, schmales Bändchen, sandig zwischen den grünen Wiesen, wie wir es vorher gesehen haben. Ja, während es in Slowenien alles schön geteert ist, gut beschildert. Wir sind aber jetzt in der Unterkunft und freuen uns auf ein kühles Bier. Guten Morgen zusammen. Das war unser Schlafplatz diese Nacht. Wunderbar, gerade am Meer. Da ist vorher das Zelt gestanden. Und jetzt gehen wir vorne zum Morgenplätzchen. Was Lisa schon parat ist. So, heute gibt es Pfirsich, frische von der Region und sehr feine Trübeli, Joghurt und ein bisschen Müsli. Ja, mit einer schönen Aussicht. Mit einer wunderbaren Aussicht. Ja, wir sind schon im Meer baden heute Morgen. Leider hat es eine kleine Qualen überall. So, solche, die ganz gut getarnt sind und schwierig sind zum sehen. Ja. Ist ein bisschen schade, aber es kann nicht alles perfekt sein. Genau. Ja, Wildcamper scheint hier recht beliebt zu sein, weil überall hier rundherum, all diese schönen Plätzchen, jetzt andere Zelte oder Campervans. Und entsprechend reagieren die Einheimischen noch ziemlich locker da und ja, scheint wirklich ganz normal zu sein. Ja, gut für uns.
Wir gehen dort weiter Richtung Poreč und dann Richtung Vrsar und Rovinj und dann irgendwann Pula, also einfach weiter entlang von der istrischen Küste. Und lassen uns überraschen, was heute so passieren wird. Ja, vielleicht schaffen wir es heute ein bisschen mehr zu filmen als gestern. Gestern haben wir nichts gefilmt. Ja, das stimmt. Ja, wir sind jetzt hier gerade in Vrsar angekommen. Und wie ihr seht, sind wir das erste Mal in Kroatien und auch in Slowenien nass geworden wegen dem Regen und nicht wegen 35 Grad und kein Schatten und steil rauffahren. Also sprich, wir sind schon ein paar Mal nass geworden, aber sonst war es immer schwitzig. Ja. You always with the handed one. You place another big faith. You always read the song only will say you. Hast du dich verfahren? Ja, da passen wir nicht durch, glaube ich. Isa, wo bist du durch? When the whole world's falling apart, you're the only one I trust. Da bist du nicht durch. He? Ja, es geht uns gerade extrem, hier an dem Kanal durch den Wald zu fahren. Das ist unglaublich schön. Mega eindrücklich. Wow. You forgot about a Corey, it used to be. You against every shining light. You waste your nights and waste your days, waste your days. You so mysterious and dark. And when the whole world's falling apart, you're the only one I've got. Hallo zusammen, wir sitzen hier gerade hinter Rovinj an der wunderschönen istrischen Küste, wo wir in den letzten paar Tagen entlang in Richtung Süden gefahren sind. Wir haben verschiedene schöne kleine Städte gesehen, gewisse touristischer wie Rovinj, gewisse ein bisschen weniger touristisch, wie Buche oder Vrsar. Ja, Poreč war noch, das ist eigentlich sehr touristisch, aber wir haben es in der Morgenstunde gesehen und es hat fast keine Leute gehabt. Es war wunderbar schön. Ja, wir sind alte Basilika anschauen, ja, aus dem 4. Jahrhundert. Mit uralten Mosaik. Genau. Unter anderem so Fischmosaik. Genau. Die hat es uns ein bisschen angetan. Sehr besonderes gewesen. Eigentlich wäre der ursprüngliche Plan ja gewesen, von Rijeka aus in der Nähe Richtung Kres und Mali Losin zu gehen und dann nach Zadar. Und zwar reisen wir heute Richtung Pula. Und nachher gehen wir mit der Fähre auf Zadar und dann von Zadar aus gehen wir auf die vorgelagerten Inseln dort. Pesman und Dugi Otok, die noch so ein bisschen weniger touristisch sein sollten im Vergleich zu anderen, wie zum Beispiel Pag oder Rab. Und es verspricht verträumte Buchten, einsame Strände, kleine Dörfer, noch einen Nationalpark mit einem Salzsee auf Dugi Otok. Das klingt eigentlich sehr schön. Ja, wir sind sehr gespannt darauf, wie es jetzt weitergeht die nächsten Tage. Ja, und das ist unser Ausblick. Ja. Es ist wunderbar, der Duft und alles. Ready? Yes, los. Nach 5 Tagen Radreise entlang der istrischen Küste sind wir im Hauptort Pula angekommen, haben die sehenswerte Altstadt besucht und das gut erhaltene römische Amphitheater und dann am nächsten Tag die 6-stündige Fähre über nach Zadar genommen. Ja, wir sind hier in Zadar angekommen, in Kroatien. Wir haben heute die Fähre von Pula auf Zadar übergenommen. Und das heisst, es sollte hier die schönsten Sonnenuntergänge geben. Wir sind ganz knapp dran, aber wir schaffen es, glaube ich, noch rechtzeitig.
Und die Stimmung hier an der Meerespromenade ist wirklich wunderschön. Jogado na cela, chorando, perdido. Fica esperando o momento pra dormir mais tranquilo, esquecido. Inocente, advogado, falido. Vive num 12 metros com 40 indivíduos. Todo tumulto por 4 folhas no bolso escondido. A mãe de luto, chorando, dizendo filho perdido. Culpa do sistema que não quer aceitar. Alô, meus amigos que estão na cela. Tudo que ele quer é um pouco de sunshine. Abatido, fica rezando que o guarda da noite não seja corrompido. Acendeu um cigarro e pensou na mulher. Será que tá na cama com outro mané? Dizem que o sistema carcerário tem problema. Ninguém se interessa, querem que paguem suas penas. Fumador, matador, estuprador, tudo igual. Vejo mais respeito lá no mundo animal. Ja, Theresa ist weit draußen. Versteckt sich da hinter mir. Ja. Hallo zusammen, wir sind hier auf unserer ersten Insel, auf Tugiotok. Genau, vor Zadar. Wir haben heute Fähre genommen. 90 Minuten hat es gedauert, von Zadar auf Tugiotok über. Und dann sind wir mit dem Velo in den Norden gefahren. Alles rauf. Sehr, sehr heiß gewesen. Ja. Fast keinen Schatten gehabt, rund um Olivenbäume und den Geruch von Pinien. Und ganz viel Grillen. Jetzt sind wir am Sakarun-Strand, der erste Strand in Kroatien mit Sand. Sehr, sehr angenehm. Wunderbar. Genau. Und glasklares Wasser. Wir geniessen es zumindest und tauchen gerne wieder ein bisschen ab. Das weltbekannte Unterwasserballett Kyoto. Sehr schwer und einmalig. Wir üben uns im Synchronflug. 1, 2, 3. I've seen the eyes of the devil, my son. How many lives will it take on the run? I've seen the world is fighting the war with another war. I've seen the people there living on hope. Nothing's a change in the streets are in smoke. I've seen the world is fighting the war with another war. No, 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 no more, no war. No, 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 no war. Too far. Dobra Dan. Wir sind immer noch auf Tugiotok, auf der langen Insel. Heute fahren wir vom Norden, wo wir übernachtet haben, bis ganz in den Süden. Das sind gut 50 Kilometer. Ja, und wir haben jetzt gemerkt, dass zwischen, jetzt sind wir etwa in der Hälfte fast schon, dass es schon viel karger geworden ist, die ganze Landschaft, weniger Vegetation. Ja, der Norden hat viel mehr Pinienwälder gehabt, sehr viele Olivenbäume. Und wir haben auch im Schatten von ein paar Olivenbäumen zum Morgen essen und haben noch frische Feigen gefunden. Das war sehr schön. Und jetzt haben wir die traumhafte Straße, wo wir entlang fahren können, auf und ab. Ja, und für den Moment zumindest auf der richtigen Seite. Genau, auf der Meerseite. Wirklich, es ist traumhaft, auch wenn es natürlich schon sehr heiß ist und jeder Höhenmeter so anstrengend ist. Genau, aber die Aussichten belohnen einem.
Definitiv, ja. Und es ist immer wieder so das Gefühl, so, es gibt im Moment nur genau das, was jetzt passiert. Und das ist völlig befreiend. Auch wenn es anstrengend ist, es ist einfach befreiend. Ich genieße es gerade sehr. Dann fahren wir weiter und geniessen weiter. I've seen the eyes of the devil, my son. How many lives will it take on the run? I've seen the world is fighting the war with another war. Wir sind unterwegs im Telaščica Nationalpark, ganz im Süden von der Insel Dugi-Otok. Wir haben jetzt 10 Kilometer vor uns, wunderschöne Strecke, wie man sieht, entlang von Olivenhain bis zu einem Salzsee, der unterirdisch mit dem Meer verbunden ist. I've seen and heard what's been said and what's done. Don't you lie to me, pointing a gun. I've seen the world is fighting the war with another war. No, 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 no more, no war. No, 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 no war. Too far. No, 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 no. No more, no war. No, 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 no war. Too far. Aber dann Guten Morgen. Wir sind hier vor unserem Apartment in Dugi-Otok, wo wir die letzten 3 Tage verbracht haben. Und wir haben die wunderschöne Meersicht geniessen von unserem Balkon aus. Ja, und heute geht es weiter. Heute müssen wir unser temporäres Zuhause wieder verlassen. Es hat uns sehr gut gefallen hier in dem Ort Sali, ganz im Süden auf Dugi-Otok. ja, es war sehr entspannt der Ort. Ja, wir haben sehr viel gearbeitet. Wir haben 3 Reiseberichte können online stellen und. Ja, wir waren also richtig fleissig. Ich glaube, aber der Break hat es ein bisschen gebraucht. Aber jetzt freuen wir uns umso mehr zum Velofahren wieder. Also, los geht's. Wir schleppen jetzt mal unsere Sackkosten wieder zurück zum Velo und beladen unsere Drahtesel. Genau. Immer das Mühsamste, wenn man in einem Hotel oder in einer Unterkunft ist. Ja, definitiv. Schlepperei. Ich bin schon müde. Ja, wir fahren hier auf Ugli an, am Meer entlang. Das ist wunderschön. Die Aussicht zwar auf Zadar über ist, naja, aber das Meer ist traumhaft. Eigentlich müsstest du auf der anderen Seite fahren. Oder kippt sie einfach rüber. Ja, da sind wir heute auch schon durchgefahren. Mit der Fähre einfach unten durch. Von Dugi-Otok Richtung Zadar gefahren sind. Jetzt ist 4:30 am Abend, oder 4:45. Und wir fahren hier oben durch. So, langsam ein Plätzchen zum Übernachten. Jetzt haben wir überlegt, wir könnten dort rüber. Die Halbinsel.
Weil da vorne ist alles ein bisschen... Verwalten. Ja, und unbewaldet und so. Und Ja. ich glaube, da einer ist schon schön. Guten Abend, wir sind hier immer noch auf der Insel Paschman und wir haben hier einen wunderschönen Ort gefunden, wo wir unser Zelt werden aufstellen. Wir hoffen, wir sind hier ungestört. Es ist in der Nähe von einem Dorf, aber der Platz ist einfach traumhaft. So, wir zeigen euch jetzt mal. Und zwar haben wir hier Pinien und da vorne, yes, haben wir gerade das Meer, so schön. Es ist ein bisschen steinig zum Reingehen, wie so oft in Kroatien. Das ist okay. Und heute Abend wollen wir mal etwas Neues probieren, und zwar unser Hobo-Stuff. Da ist jetzt eigentlich theoretisch gerade ein bisschen am Holz sammeln. Nein, das Holz ist gesammelt. Okay, das Holz ist gesammelt. Das braucht ja nicht so viel Holz Und wir anscheinend. wollen den heute Abend mal das erste Mal in Betrieb nehmen. Ja, wir jetzt noch letztes Mal noch in unbenutztem Zustand filmen. Genau, es wird nachher nie mehr so schön aussehen. Und so werden wir jetzt unseren Abend verbringen. Irgendwann später muss das Zelt aufstellen. Genau. Ja. Ja, und dann mal morgen als erstes Meer springen. So. Komm mal.